Moin Moin und willkommen zur 4. Folge Super Meat Boy. Wir sind hier in der Salzfabrik stehen geblieben, erstes Level. Diese Folge musste ich gerade eben schon einmal aufnehmen, aber da war die ganze Zeit so ein extrem lautes, nerviges Rauschen und das fand ich voll kacke. Deswegen spielen wir es jetzt einfach nochmal. Ich finde es nicht schlimm, mir macht es Spaß. Und ja. Oh ja. Hier kann ich. Ja, gerade eben in der Aufnahme, da war das Level echt, ich glaube, das schwerste. Ach, kack. Nein! Fuck. Fast geschafft. Und das sehr viel früher als gerade eben. Hallo? Och man, wieso hat wollte gerade eben nicht springen, das war ein bisschen komisch. Och, schon wieder. Ach, Kacke. Und ich weiß nicht, ob man das jetzt sieht, aber der Mattis, der spielt jetzt CSGO, war das, glaube ich. Ja, ich glaube, das war CSGO. Ach, Mann. Fuck. Okay, ich glaube, wir hängen an dieser Welt wieder sehr lange. An diesem Level, meine ich. Ach, Kacke, man darf nicht von so weit oben abspringen, dann knallt man gegen die Wand und fällt ins Salz. Komm da hoch. Sehr schön, geil. Machen wir einfach mal direkt das nächste Level. Das war jetzt... Oh, doch, das Level. Da habe ich mich entschieden, das Bandage nicht zu holen. Weil sonst wäre es sehr schwer geworden. Och, Kacke. Das wäre ja schön gewesen, hätte ich dieses Level einfach mal im First Try geschafft. Das habe ich nämlich gerade eben. Ja, fast. Ich habe nur sehr lange gebraucht. Cool, 2 Versuche nur. Wie ich einfach genau in Bandage Girl stehe. Also fast genau. Sehr genau. So. Und das Level, das war gar nicht mehr so schlimm. Ab jetzt ging das eigentlich. Ach, Kacke, ich habe mir... Oh, Kacke. Keinen Timer gestellt. Wie gerade eben. Also irgendwie ist diese Folge... Das ist ein Remake. Das ist ein Remake von der kaputten, von der alten. Nein! Okay, aber jetzt weiß ich, dass man den hier auch überspringen kann. Also beim Zurückdingsen, beim Zurückgehen. So. Zurück ist auch sehr viel schwerer, habe ich gerade eben auch in der Folge gesagt. Wow, das war irgendwie cool. Sehr schön, sehr schön. Sehr schön. Und geschafft. Geil. Ich habe auch erwähnt, dass ich das sehr toll finde, dass die Super Meat Boy Videos echt oft geklickt werden dafür, dass ich 3 Abonnenten habe und 2 davon sind Leon. Aber also das wird 129 Mal geklickt, das finde ich echt super. Aber kein Kommentar, keine Bewertung, kein Abo. Das finde ich aber nicht so schlimm, aber ich würde das trotzdem schön finden. Ich meine, würdet ihr Videos machen und die relativ oft geklickt werden dafür, dass ihr keine Abonnenten habt, dann würdet ihr es doch auch echt schön finden, wenn mal ein Abo oder zumindest eine Bewertung oder ein Kommentar dagelassen wird, oder? Ich meine, das ist ja ein bisschen wie, ihr haltet ein Referat in der Schule und ja, seid dann fertig und der Lehrer oder wer auch immer die Sachen einfach, ja, kannst jetzt gehen. Die sagen nichts dazu. Also ich würde mich freuen, wenn man da mal irgendwas zu sagt. Muss ja nicht unbedingt, ja, toll machst du das. Das muss ja nichts Besonderes sein, aber irgendwas halt. Das wäre sehr schön. Was habe ich noch erwähnt? Genau. Ich werde Super Meat Boy vielleicht nicht zu Ende spielen, weil es in der nächsten Welt auf jeden Fall sehr, sehr schwer wird für mich. Also ich hab ja in der ersten Folge erwähnt, dass ich es ein bisschen privat gespielt habe und die 4. Welt, die hat mich echt abgefuckt. Die habe ich nicht mal zu Ende gespielt. Entschuldigung.
ja, mal gucken, wie es denn wird. So, machen wir erstmal weiter. Was habe ich noch erwähnt? Oh, kacke. Genau. Mit den Leon Con 99, würde ich vielleicht mal Minecraft spielen. Wir müssen mal schauen. Oh, sorry. Ob wir das mal machen. Er hat heute zu mir gesagt, dass er da auf jeden Fall mal Bock drauf hätte. Ich auf jeden Fall auch. Kacke. Aber mal gucken. Ob wir Survival Games oder so spielen. Warum habe ich das gemacht? Und warum ist in diesem komischen Kasten Salz? Das bringt auch nichts. Kacke. Hier ist das Schwere, dass man da bei dem zweiten Laufband nicht nach ganz unten darf, weil sonst fällt man einfach nach unten. Und man darf aber auch nicht zu hoch kommen, denn sonst kommt man hier nicht rüber. Ach, Kacke. Aber das finde ich cool an der Salzfabrik, diese... Nein! Laufbandlevel, die machen voll Spaß. Sind aber auch ein bisschen tricky. So, sehr schön, geschafft. Bin ein bisschen stolz auf mich. Komm, das versuchen wir nochmal. Ah ja, genau, Raketen. Die hatten wir auch. Aber ich bin eigentlich ein bisschen zufrieden, dass das Gerausche in der Aufnahme gerade eben war, weil ich fand die Folge nicht so cool. Ich habe scheiße gespielt und alles irgendwie doof. Also bin ich ein bisschen froh. Schlüssel und wieder runter. Das war cool. Ja, jetzt kommen noch so Raketen dazu und da habe ich auch gesagt, die finde ich sehr cool. Dann kommt alles so mega professionell rüber. Oh, Kacke. Ich glaube, ich habe eine Idee, wie ich das mache. So. Zack. Zack. Komm. Ich glaube, ich will das Bandage. Sehr schön. I got this. Oh, geil. Geschafft. Und da sieht man Bandage Get. Wir haben das erste Bandage in diesem Let's Play. Aber auch nur, weil ich ja auch schon vorher ein paar Bandages hatte. Ach komm, das Level mache ich. Und das war auch das letzte Level, was ich gemacht hatte. Aber ich glaube, das nächste mache ich auch gleich noch. Och, Mann. Aber das lief gerade eben ein bisschen besser. Ach, Kacke. Das ist doch gar nicht so schwer. Aber wie auch gesagt, die Salzfabrik ist echt nicht... Ich finde die echt nicht schwer. Außer die ersten beiden Level jetzt. Die haben mich in der Aufnahme gerade eben ein bisschen... Ja, ein bisschen auf die Probe gestellt. Würde man jetzt sagen, glaube ich. Komm! Lauf! Oder springen! Oder was auch immer. Ja, das nächste Level machen wir noch. Dann gucke ich mal, wie lang... Alter, wie gemein. Das jetzt geht. So. Ich beende mal kurz die Aufnahme und mache hier dann einen kleinen Schnitt. Ich will kurz mal gucken, wie lange die schon geht. Oder? Nee. Nee. Das Level mache ich noch und dann ist gut. Sorry, wenn die jetzt ein bisschen kurz wird. Ich habe die Zeit leider nicht im Auge. Ich muss mir nächstes Mal dringend wieder einen Timer stellen. Gott. Das Level, das finde ich echt einfach. Auch. Das Level finde ich echt einfach und dann sterbe ich einfach. Ui. Okay. Ich würde sagen, gucken wir nochmal ins nächste Level und dann entscheiden wir, ob ich das mache. Ein Versuch und dann gucke ich mal. Wie gesagt, die Salzfabrik ist echt einfach.
Welches Level ist das nächste? 15. Ja gut, dann würde ich sagen, war's das jetzt erstmal. Schaut das nächste Mal wieder vorbei. Und dann sage ich mal Tschüss. Tschüss!